Es tut mir leid. Ich habe geschlafen. Kein Problem. Machen Sie eine Pause. Seine Infusion ist verflogen. Okay. Ich dachte, ich würde den Tropf rausnehmen. Guter Junge. Übrigens war meine Dienstzeit vorbei. Ich dachte, ich sollte ihn treffen. Ich wollte wissen, wie es ihm geht. Vielen Dank. Übrigens, Cyber, Hochzeit. Sie sagte mir, dass deine Frau nicht mehr auf dieser Welt ist. Es tut mir leid. Du bist übrigens sehr mutig, dass sie ein Frühchen großziehen. Und ohne seine Mutter. Gott hat dir Mut gegeben. Wenn es zu einer Verantwortung wird. Also Gott zeige einen Weg. Bete einfach, dass wir nicht in dieses Krankenhaus gekommen sind. Ich hatte nicht viel Freude daran. Ich hoffe, dass es so passieren wird. Übrigens sieht er jetzt gut aus. Er ist viel besser. Ich rate Ihnen aber trotzdem, morgen einen Spezialisten aufzusuchen. Ja, gut. Erhalten. Wie geht es dir? Vielen Dank für Ihre Zeit. Es ist okay. Okay, bis morgen. Pass auf dich auf. Okay. Und wenn du etwas willst, da draußen ist eine Krankenschwester, ruf sie an. Vielen Dank. Erhalten. Baby. Wie geht es dir jetzt? Erhalten. Okay, jetzt verstehe ich. Er ist dein Baby. Es ist ein Segen Gottes. Schauen Sie, Madame. Ich arbeite nicht in vielen Häusern. Ich habe selbst 3 kleine Kinder. Nur, wenn das Schicksal schlecht ist, also mussten wir arbeiten. Wo lassen Sie dann Ihre Kinder? Du wirst lange hier bleiben müssen. Eigentlich werde ich sie bei meiner Schwiegermutter lassen. Mein armer Mann. Er hatte einen Gemüsestand. Eines Tages gab es eine Explosion. Und leider. Ich werde Witwer. Ich habe gehört, dass die Regierung helfen wird. Aber sie haben uns noch nicht geholfen. Die Regierung sucht nur nach Ausreden. Keine Hilfe. Nur, dieser Zwang hat mich an deine Tür gebracht. Ich werde mich voll und ganz um deinen Bruder kümmern. Darüber müssen Sie sich keine Sorgen machen. Nur, ich kann nicht bis spät in die Nacht aufbleiben. Aber ich werde frühmorgens kommen. Ich werde 12.000 Rupien berechnen. Ich werde alle Arbeiten Ihres Kindes erledigen. Seine Kleidung waschen, baden, alles waschen. Okay, sag mir, hast du ein Telefon? Eigentlich möchte ich, dass mein Vater zuerst kommt, dann kann ich mit ihm reden. Und dann erzähle ich dir. Gib mir deine Nummer. Ich werde mit Baba reden und dir sagen. Ja, rufen Sie mich unter dieser Nummer an. Ich komme. Könnte es eine Einnahmequelle für mich werden? Okay, gut. Du kannst jetzt gehen. Es wird zu ihrer Ressource. Weil unser Vater bereit ist, alles für seinen Sohn zu tun. Hast du Schwester gesehen? Für seinen Sohn ist er bereit, einem Babysitter 12.000 bis 15.000 zu zahlen. Und für Mama war er nicht einverstanden mit einem Dienstmädchen. Aber Mama war nicht als Dienstmädchen einverstanden, nicht Papa. Sehen. Sei nicht so misstrauisch. Das Leben wird hart, wenn Sie so viel nachdenken. Das Leben ist bereits sehr schwierig geworden. Was könnte schwieriger sein? Abi. Was kann ich mit diesem Mädchen machen? Bitte zeigen Sie Ihre Liebe und abonnieren Sie unseren Kanal.
ab vor deinem Mut. Die ganze Nacht hier aufgeblieben und dann der Klinikjob. Sie sollten früh losgehen und sich etwas ausruhen. Hallo, was kann ich dir sagen? Diese dunklen Ringe verstecken. Auch der Schlaf ist irgendwo vor mir verborgen. Jetzt, wenn es aus ist. Die ganze Nacht wird wach verbracht. Übrigens, wo gehst du heute hin? Oder Markt? Ja, ich denke daran, auf den Markt zu gehen. Mal sehen. Bringst du mir einen Schal mit? Es ist zu alt. Meine Mutter weiß nicht viel über die Schals. Möchtest du etwas anderes oder nur einen Schal? Nur ein Schal. Schreibt mir, wenn euch etwas einfällt. Und hört zu. Diese Patientin, die vordere, ihr Zustand ist sehr schlecht. Kontrollieren Sie regelmäßig Ihren Blutdruck, stehen Sie auf und drehen Sie eine Runde. Ihr gewöhnt euch daran, euch auszuruhen. Kommt schnell. Okay. Auf Wiedersehen. Hallo. Hallo. Wohin gehst du alleine? Eigentlich war ich auf der Suche nach einem Auto. Ich schätze, als nächstes könnte ein Auto stehen. Hey, komm bitte rein. Ich werde dich absetzen. Nein, Sie werden zwangsläufig gestört. Oh nein. Unter diesem Vorwand werde ich mich auch mit Seba treffen. Vielen Dank. Sie sind so nett. Komm, Sammy, lass uns reingehen. Hallo lieber Sami. Lass uns gehen. Mama, Ja, ich gehe. wo? Bei Abea. Es besteht keine Notwendigkeit, dorthin zu gehen. Sie ist ein sehr unhöfliches und bösartiges Mädchen. Es ist besser für dich, wenn du dich von ihr fernhältst. Und in ihrer Gesellschaft würden sie sowieso keine Belohnung erhalten, wenn da nicht dieser Zwang wäre. Ich schwöre, ich werde nicht in dieses Haus zurückkehren. Schau mal, Papa. Höhen und Tiefen gehören zum Leben. Aber sie sollten unsere Beziehung nicht beeinträchtigen. Wenn Sie im Krankenhaus wären, sollten Sie mich anrufen. Ich würde kommen oder ich werde Aham schicken. Sag mir, zumindest das konnte ich tun. Du hast mir schon so viele Gefallen getan. Ich bin nicht in der Lage, Ihnen Geld zu leihen. Bete einfach für mich, Mann. Nach Shagufta. Mein Leben ist so schwierig geworden. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Abra, ich war. Ich wollte schon lange mit dir reden. Aber ich hatte nicht den Mut. Sehen. Jetzt musst du aus Shekuftas Trauer herauskommen. Sehen Sie, Ihre Kinder wollen einfach nicht, dass Sie bei ihnen sind. Sie müssen mehr für sie tun. Und ich habe gehört, Sie haben einen langen Urlaub vom Büro gemacht. Was wird passieren, nachdem ich das getan habe, Bruder? Am Ende muss man zurück. Wie soll das denn so weitergehen? Hören Sie das? Er nicht einmal erlaubte mir, um Shagufta zu schluchzen. Ich komme. Du weißt was? Wenn Leute solche Dinge sagen. Die Frau wartet auf den Mann. Suche seinen Weg. Machen Sie sich für ihn schön. Und sie verbringt ihr ganzes Leben für ihn. Also all diese Dinge. Scheint sehr unwirklich. Ich vertraue nicht auf diese Dinge. Also, hör zu, Fini. Hat dich noch nie jemand so gesehen? Dein Job ist so, dass du den ganzen Tag mit Männern zusammen sein musst. Und Nacht. Vielleicht ist das der Grund. Kein Mann hat uns je angesehen. Männer wollen bedeckt. Frauen in Abayas. Aber weißt du was? Wenn ein Mann hätte mich jemals angesehen. Oh haha. Nicht sein Herz, ich würde sein Zuhause besser machen.
Es wäre so toll. Es wären 4 Kinder hierhin und dorthin gerannt. Nicht nur ein. Wow. Wie wäre das Leben? So wirst du dein hartes Leben verbringen, indem du die Kinder deiner Schwester großziehst. Du hast noch Zeit, Fini. Fangen Sie an sich selbst zu denken. Diese Menschen sind bei dir. Nur wegen deines Verdienstes. Wenn du jetzt aufhörst zu geben, werden sie dich vom Kopf heben und wirf dich auf den Boden. Und dann werden sie nicht einmal bemerken. Du hast recht. Ich weiß alles. Aber was soll ich tun, wenn ich so an mich denke? Es gibt viele Depressionen. Die Zeit bleibt stehen und wird nicht passieren. Deshalb mache ich 2 Jobs. Ich werde mich nicht darauf konzentrieren. Es wird nicht traurig. Hören Sie, Fini. Eine Sache. Es ist mir gerade in den Sinn gekommen. Denken Sie sorgfältig darüber nach. Sie, Gott, gibt seinem Mann Hinweise. Bruder Appa ist ein sehr guter Mann. Das habe ich ihm vor ein paar Tagen gesagt. Dieser Appa-Bruder, dein Haus braucht eine intelligente Frau. Und das ist es, was ich Ihnen heute erzähle. Du wirst einen weisen Mann wie Appa finden, Bruder. Sie werden sich zu Hause einleben. Du wirst dich eingelebt haben, Fini. Hey Cyber, bist du verrückt geworden? Heiraten? Warum sollte ich heiraten? Meine Freiheit verlieren? Warum? Ich liebe es so sehr. Ich werde es nicht verlieren. Ehe. Und schauen Sie, wenn es zur rechten Zeit geschehen wäre, hätte die Ehe inzwischen stattgefunden. Ich hätte mich bereits zu Hause niedergelassen. Ich kann es jetzt nicht tun. Ich möchte mir keine Kopfschmerzen bereiten. Ohne. Betrachten Sie mich als Ihre Freundin oder Schwester. Eine Frau jeden Alters. Die Freiheit bringt Schande über Sie. Schauen Sie, heiraten Sie und lassen Sie sich nieder. Deine Tage und Nächte werden zur Ruhe kommen. Dann wirst du dein Zuhause lieben. Und der Komfort von zu Hause. Cyber, denk selbst nach. Es macht keinen Sinn. Er ist Vater von 2 kleinen Töchtern. Warum sollte er mich heiraten? Sag es mir, warum sollte er das tun? Dumm. Überlass es mir. Machen Sie sich darüber keine Sorgen und denken Sie klug darüber nach. Bruder Appa ist sehr gut. Er hat Shark Ufta immer bei Laune gehalten. Sie haben 2 Töchter und werden heiraten. Und nun ist die Sache mit dem Sohn an der Reihe. Er wird immer bei dir sein, Fini. Denken Sie darüber nach. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Hallo. Wo bist du? Sehen Sie, wie spät es ist. Du weißt, wie spät es ist. Wie ärgerlich bin ich, wenn du ein bisschen zu spät kommst. Warum hast du nicht schon nach Hause gekommen? Es tut mir so leid, Schwester. Ich wollte dich gerade anrufen. Eigentlich hatten wir Kirans Geburtstag für die Zeit nach dem College geplant. Geburtstagsparty zu Hause? Ja, sie gab ein Leckerli, also kamen wir alle zu ihr nach Hause. Aber du kannst mir zumindest sagen, wohin du gehst und mit wem du gehst. Du bist zu jemandem nach Hause gegangen, ohne nachzudenken. Was ist passiert, Schwester? Warum redest du so?
Und überhaupt, ich bin nach so vielen Tagen nach draußen gekommen. Ich will nicht nach Hause kommen. Deshalb, ich kam zu Kirans Haus. Jetzt, bitte unterbrechen Sie den Anruf. Kleines Baby. Mein wunderschönes Baby. Habe ich recht? Mein Baby. Kommt aber um diese Zeit? Wann kommt man von der Uni nach Hause? Gott sei Dank. Sie erinnern sich an etwas anderes als dieses Baby. Abers College-Zeit. Dass sie nicht nach Hause gekommen ist. Also. Sie erinnern sich, dass wir beide auch ihre Töchter sind. Wie kann ich meine Töchter vergessen? Die es lieben, mich hilflos zu sehen. Aber sie trägt dieses unschuldige Wesen nicht gern in ihren Armen wie. Es ist eine Sünde. Schwester. Weinen liegt in seinem Schicksal. Lass ihn weinen. Du solltest jetzt besser nicht mit mir reden. Schau dir das an. Du selbst. Schau mal, was dein Vater dir mitgebracht hat. Oh, was ist passiert, Baby? Mein Baby. Wenn deine Mutter noch am Leben wäre, sie hätte das alles also für sie getan. Baby, schau mal dort drüben. Wenn deine Mutter noch am Leben wäre, sie hätte das alles getan. Schau es dir an. Dein Vater hat dir mitgebracht. Weine nicht, weine nicht. Genau genommen, er weint den ganzen Tag. Ich habe es ihm von Bruder Azhar mitgebracht. Vielleicht ist er erleichtert. Also bring ihm eine andere Mutter mit. Ohne Mutter wird er keinen Frieden finden. Der einzige Unterschied ist, dass du unsere Tränen nicht siehst. Aber du hast alle seine Stimmen gehört. Du hast recht. Mir fehlen die Worte, um mich zu erklären. Ich habe gehört, dass ältere Schwestern sind Müttern gleichgestellt. Was für eine Schwester bist du? Diese arme Seele weint und leidet weiter. Und sie haben nie zurückgeblickt. Aber er ist noch jung, sie ist nicht weise, sie versteht nicht. Papa, aber er ist nicht unklug. Sie ist sensibler als wir alle. Sie ist Mama am liebsten. Du weißt. Jetzt sucht sie nach einem Weg, aus diesem Haus zu entkommen. Heute ging sie zum Haus ihrer Freundin, weil ihr dieses Haus nicht gefällt. Oh, was kann ich tun? Wie kann ich euch beiden eine Freude machen? Ich war damals nicht einmal so allein, als meine Lieben starb während des Erdbebens. Deine Mutter war nicht gut zu mir. Er ist nicht einmal richtig atmen. Sie hat ihn mir übergeben.
Hallo, ich weiß nicht, wie man Kinder großzieht. Was kann ich tun? Es war ihre eigene Entscheidung. Du wolltest einen Sohn. Und Mama wollte dein Glück. Er ist nicht nur mein Sohn. Er ist auch dein Bruder. Was kann ich mit diesem Bruder machen? Was kann ich tun? Wegen ihm ist unsere Mutter nicht bei uns. Du willst ihm eine andere Mutter bringen. Was wird mit uns geschehen? Unsere Mutter wird nie wieder zurückkommen, niemals. Hey Zaiba, möge Gott dich leiten. Was hast du mit mir gemacht? Ich sehe gut aus. Es hat einen schlechten Geruch. Der Duft kommt von Herrn Abra und ist sehr gut. Ja. Das ist gut. Wow. Hallo Herr Abra. Ich habe gerade an dich gedacht. Ja, gehe bis 16 Uhr dorthin. Keine Sorge. Ihr Baby wird zuerst untersucht. Ja. Okay. Verabschiedung. Momina, was ist los mit dir? Aham hat nach Ihnen gesucht und Sie sind hier. Ich rufe ihn an, damit er hierher kommt. Nein, ruf ihn nicht an. Ich muss in die Buchhandlung. Ich bin in Eile. Also geh mit ihm. Er hat so lange nach Ihnen gesucht. Was ist passiert? Sag mir. Er sucht weiter nach dir. Du versteckst dich vor ihm. Sie scheinen beide Verstecken zu spielen. Manche Spiele enden, bevor sie beginnen. Sag es ihm. Hey, warum sollte ich es ihm sagen? Herr, offen. Es ist sehr einfach, Vater zu sein und Vater genannt zu werden. Die Probleme treten jedoch nur auf der Mutterseite auf. Die Verfolgung ist das, dass niemand ihre Probleme versteht. Aber Hut ab vor ihrem Mut. Sie sind die Mutter und der Vater dieses Kindes. Ich bin Gott sehr dankbar, dass er mir ermöglicht hat, Verantwortung von ihm. Sonst wäre ich dazu nicht in der Lage gewesen. Sie haben recht. Aber schauen Sie, was für ein geduldiges Kind er ist. Er hat nicht einmal geweint. Wahrscheinlich die Kinder ohne Mutter. Gott gibt ihnen Geduld. Also, nach dieser Injektion, er wird auch Fieber und Schmerzen haben. Vielleicht weint er ein bisschen, wenn sich sein Gesundheitszustand verschlechtert. Hier ist ein Medikament. Ein halber Teelöffel. Füttere ihn mit beidem. Ja, wenn er hohes Fieber hätte. In Ordnung. Vielen Dank, Doktor.
Nur wegen Ihnen wurde eine sehr wichtige Sache erledigt. Ansonsten habe ich nicht daran gedacht, dass er geimpft werden muss. Du bist etwas spät, aber das macht nichts. Schau, ich habe eine Karte gemacht. Wann immer Sie ihn impfen lassen. Registrieren Sie sich also für diese Karte. Okay, gut. Damit du dich daran erinnerst. Natürlich werde ich mich erinnern, ich kann es jetzt nicht vergessen. Und zum Impfen kommen wir trotzdem zu Ihnen. Sammy hat sich an deine Hand gewöhnt. Das ist in Ordnung, aber verderben Sie nicht Ihre Gewohnheiten. Diese Klinik ist weit weg von Ihrem Zuhause. Wenn es eine Klinik in der Nähe Ihres Wohnortes gibt, Sie können ihn auch impfen lassen. Ja. Vielen Dank. Herr, offen. Wenn es ein Problem gibt, rufen Sie mich an. Vielen Dank. Vielen Dank. Ja, was ist passiert? Zeig mir. Ich gebe zu, dass es zwischen mir und Momina nicht gut läuft. Nun, ich weiß, dass die Denkweise meiner Mutter dem 20. Jahrhundert entstammt. Aber manchmal geht es ihr gut. Und ihre Meinung ist mir egal. Es ist mein und Mominas Leben. Sie ist nicht bereit, das zu verstehen. Sie ist so ein dummes Mädchen. Dies ist ein sehr ernstes Problem. Ich dachte, es ist nur ein Missverständnis zwischen ihr zwei, aber hier ist die ganze Familie mit eingebunden. Und das sind unsere emotionalen Mütter. Es ist sehr schwierig, sie zu erklären. Ich bin also bereit, diese Schwierigkeit anzugehen. Ich habe schon einmal für sie gekämpft und ich werde weiter für sie kämpfen. Zumindest sollte sie mich dabei unterstützen. Ich habe sie davon abgehalten. Ich habe auch versucht, es ihr zu erklären. Aber sie hört mir nicht zu. Sie ist sehr stur. Und du weißt das. Was wurde vor der Abreise gesagt? Sie sagte, dass einige Spiele, sie enden, bevor sie beginnen. Wofür sie spricht. Niemand verliert dabei. Vielmehr werden beide verlieren. Leben und Glück zugleich. Sag es ihr. Wenn ich stur werde, sie wird ihr ganzes Leben lang weinen. Wer bist du? Ja, ich habe hier einen Termin bekommen. Sie haben einen Termin? Gegen diese Brutalität müssen Sie Ihre Stimme erheben. Die Ernennung einer anderen Person an Ihrer Stelle ist völlig ungerecht. Diese Leute haben ihren Zwang ausgenutzt. Die Menschen kommen mit ihren Problemen zu uns. Und die Verfolgung ist, wem sollten wir unsere Probleme vortragen? Die Leute schauen mir ins Gesicht, nachdem sie mein Problem gehört haben. Als ob ich lüge. Wer wird ihnen nun erklären, dass der Wunsch nach einem war meins. Aber der Wille war von Gott. Ja, aber wie geht es Ihrem Sohn jetzt? Als ich seinen Zustand sah, konnte ich nicht glauben, dass er so schnell überleben. Möge Gott Ihnen Mut geben. Du hast gezeigt, dass du eine Mutter bist. Möge Gott ihm eine lange Lebensdauer. Amen. Beten Sie neben seiner Gesundheit auch für sein langes Leben. Er wird bekommen, was er verdient. Versuchen Sie jetzt, sein Vermögen zu machen. Wenn Ihr Arbeitsplatz erhalten bleibt, so werden seine Bedürfnisse erfüllt. Sie sollten ein dauerhaftes Kindermädchen für ihn organisieren. Und ja, auch Ihre Töchter sind sehr intelligent. Übertragen Sie ihnen seine Verantwortung. Und Sie konzentrieren sich auf Ihren Sitz. Nur wenn er einen Sitzplatz bekommt. Hier ändert sich die Situation stündlich. Sir, ich habe Ihnen auch gesagt, dass uns diese Besitzer nicht lieb sind. Aber nach dem Tod Ihrer Frau, du bist von hier verschwunden. Wie nicht deine Frau, du hast die Welt verlassen. Sir, Herr Parasha Sahib hätte an Sie glauben sollen. Das ist ein guter
richtiger Witz. Sich in diesem Alter um Kinder kümmern und um die von jemand anderem. Bruder Abra hat meine Freundlichkeit ausgenutzt. Meine Freundlichkeit genug. Und dieser Causa, sie ist noch nicht gekommen. Wenn sie kommt, werde ich sie aus dem Haus bringen. Was nützt so ein Kindermädchen, wer sich des Kindes nicht bewusst ist? Was zur Hölle ist das? Wo ist mein Telefon? Lass mich Abra anrufen. Es ist nass. Hallo, Bruder Abra, wenn du ins Büro musstest. Zumindest hättest du aufhören sollen, Momina oder Aber. Weder ihre Töchter noch ihr Babysitter sind es wert. Wofür bezahlst du sie? Sie nimmt sich jeden Tag eine Auszeit. Schau, Abra bei. Ich habe auch viele Aufgaben in meinem Haus. Wie lange halte ich Sammy schon in meinen Armen? Entschuldigen Sie, Sir. Es war ein sehr wichtiger Anruf von zu Hause. Ich glaube, dieser Job ist nicht so wichtig für Sie. Allerdings war es uns nicht möglich, den Sitz lange leer zu lassen. Zum Vorteil des Unternehmens. Ich musste diese Entscheidung treffen. Worüber reden Sie, Sir? Warum sollte ich der Aufgabe, meinen Haushalt zu führen, keine Bedeutung beimessen? Herr. Diese Datei fragt mich. Zurücktreten. Herr, offen. Diese Datei wurde auf Anweisung des Vorsitzenden erstellt. Und ob Sie im Unternehmen bleiben sollen oder nicht, es ist die Entscheidung des Vorsitzenden. Das ist falsch, Sir. Ich erzählte ihm von meinem Zwang. Meine Frau ist gestorben. Mein Kind. Er war im Krankenhaus. Auf der Intensivstation. Dein Baby? Sie haben ein kleines Kind? Ja. Bei seiner Geburt. Meine Frau ist gestorben. Herr. Ich habe dieser Firma 15 Jahre gegeben. Wie kannst du mir dieses Unrecht antun? Herr Abra, ich tue kein Unrecht. Ich erzähle Ihnen nur die Entscheidung des Unternehmens. Auf Wunsch besteht die Möglichkeit, diesbezüglich mit dem Vorsitzenden zu sprechen. Ich tue, was mir befohlen wurde. Jawohl. Vielen Dank, Sir. Guten Abend, Sir. Eigentlich habe ich ihn zum Schlafen gebracht. Übrigens bin ich seit dem Morgen mit ihm auf dem Arm spazieren gegangen. Aber er hat viel geweint. Ich habe das Gefühl, er hat Bauchschmerzen. Sie sollten mit ihm zum Arzt gehen. Er hat keine Magenschmerzen. Erfinden Sie nichts selbst. Verstanden. Hallo Baby. Hallo. Hey. Wer hat ihm diesen Kajal in die Augen geträufelt? Wer hat dir gesagt, du sollst ihm Kajal in die Augen machen? Hast du den Verstand verloren? Oh, Frauen tragen meistens Kajal auf die Augen. Und du trägst ihn auf Babys Augen. Es lag auf der Frisierkommode, also legte ich es ihm in die Augen. Kajal lässt Kinderaugen größer erscheinen. Es macht die Augen nicht größer. Es ist gefährlich. Bringen Sie es auch nicht in die Augen Ihrer Kinder. Dumm. Also bist du dumm. Was ist das?
Sein Futtertrog ist offen, Milch ist verschüttet. Sie erledigen ihre Arbeit nicht sorgfältig und sind damit beschäftigt, Kajal aufzutragen. Oder Fernsehen. Gehen Sie raus und sehen Sie. Oh mein Sohn, komm. Sie ruiniert deine Augen. Komm schon. Sie hat Kajal aufgetragen, Mann. Das ist ein sehr verrücktes Mädchen. Komm, lass es uns sauber machen. Wie sie es ausdrückte, es kommt nicht raus. Hey! Was machst du? Wir können Babys Augen nicht so reiben. Babys Augen sind empfindlich. Es verursacht eine Infektion. Sie sollten auch ihre Hände waschen, bevor du nimmst ihn in deine Arme. Und schau dir das an. So ein dreckiges Handtuch. Das ist eine sehr schlechte Sache. Du bist hier, zur Zeit. Hey! Ich komme plötzlich jederzeit und überall. Durch das Glück der Kinder. Komm, lass mich ihn festhalten. Sicher. Lass mich das reinigen. Danke. Darf ich? Warte. Danke. Bitte setz dich hierher. Es tut mir so leid, ich bin plötzlich so gekommen. Ich kam zu Zaibas Haus. Als ich Zaiba anrief, ich habe herausgefunden, dass sie beruflich unterwegs ist. Sie kommt, auf dem Weg. Und mein Auto, plötzlich ist es vor ihrer Tür beschädigt. Es ist vor deiner Tür. Lass den Regen aufhören, dann werde ich sehen. Dein Schal wird nass. Ich gebe dir Shakuftas Schal. Gib mir den Schlüssel. Lass mich das Auto irgendwo parken, steht es auf dem Weg. Oh nein, keine Sorge. Das Auto steht vor Zaibas Tür. Lass den Regen aufhören. Sie haben mein Problem gelöst. All diese Dinge sind übrigens in meiner Tasche. Ich habe keine Kinder, aber du weißt, ich arbeite in einem Krankenhaus. Den ganzen Tag verbringe ich mit den Kindern. Also muss ich diese Dinge behalten. Ich mache dir eine Tasse Tee. Wenn Shakufta hier gewesen wäre, hätte sie viel besser beherbergt. Sie kümmern sich überhaupt nicht darum. Wenn ich Tee will, werde ich es dir selbst sagen. Wie süß er ist. Sie haben doch auch 2 Töchter, oder? Wo sind sie? Sind sie draußen? Genau genommen. Die älteste Tochter studiert an der Universität. Heutzutage kommt sie etwas spät. Und aber. Sie war ihrer Mutter lieb. Seit Shakufta gegangen ist. Sie ist jetzt sehr ruhig geworden. Übrigens, lasst eure Töchter nicht allein. Es ist ein emotionales Zeitalter. Darüber hinaus dieser Schock. Sie wissen, dass Kinder emotional werden und seltsame Dinge tun können. Behalte deine Mädchen im Auge. Ich weiß nicht. Alle Freuden dieses Hauses. Shakufta hat mitgenommen. Ansonsten. Früher gab es viel Glück. Früher gab es viel Glück im Haus. Regen. Hallo. Hallo. Ich habe so viel Leid gesehen. Schmerz, Tränen, Wessen Stimme ist das? solche Dinge. Wer sitzt bei Papa? Es ist nicht Zaiba Tante. Das Kindermädchen seines Sohnes erzählt es mir. Sie ist Krankenschwester. Zaiba Tantes beste Freundin und Papas bester Freund. Sie sehen, was in diesem Haus vor sich geht. Nach Mama. Papa war nicht so. Welche Schuld trägt Papa daran? Es ist auch unsere Schuld. Wir haben die Tür unseres Hauses geöffnet, offen für andere. Die Leute haben die Angewohnheit, dies zu tun. Es hat keinen Sinn mehr, die Tür zu schließen. Papa hat sich daran gewöhnt, Mitleid zu bekommen. Er erzählt allen, dass seine Töchter wütend sind. Seit wann kommt sie? Die Freundin von Zaibas Tante. Weiß nicht. Kausa hat mir die ganze Geschichte erzählt. Sie ist auch ein Drama. Ich weiß nicht, was sie mit anderen Leuten besprochen hätte. Lassen Sie mich sehen.
wissen, ein Mann geht und Erinnerungen sind so grausam. Sie leben in den Ecken des Hauses. Aber ich würde sagen, sie hat großes Glück. Das ist immer noch so. In deinem Herzen und in deinem Zuhause. Das passiert in einer Beziehung. Wenn es keinen Platz im Herzen gibt, dann denke ich, große Luxuselite. Auch die Häuser scheinen verlassen. Sie haben recht. Shagofta hatte mich auch in meinen schlechten Zeiten unterstützt. Und ich verbringe auch meine schöne Zeit mit ihr. Aber Herr Abra, wenn Sie sich immer wieder an die alten Dinge erinnern, wie werden Sie genießen, die neuen Sachen? Ich habe viel Trauer gesehen. Tränen des Schmerzes. Wenn solche Dinge passieren, beginnt mein Herz zu zittern. Ich fühle mich unwohl. Hallo. Hallo, Schatz. Entschuldige, Papa, ich bin heute etwas spät dran. Möglicherweise haben Sie einem Gast keinen Tee angeboten. Mama, sie ist Femi. Verständnis. Sie ist die beste Freundin von Zaiba Anti. Sie arbeitet im Krankenhaus, im Kinderkrankenhaus. Sie hat großartige Heilkräfte in ihren Händen. Unsere Semme. Sobald er zu ihr geht, geht es ihm gut. So etwas gibt es nicht. Schau sie dir nur an. Wie schön sie ist. Ich war sehr aufgeregt, dich kennenzulernen. Ich habe ihre vielen Komplimente gehört. So trafen wir uns schließlich wegen dieses Regens. Hey, setz dich hier zu mir. Setz dich hier hin. Dein Vater hat dir eigentlich nicht gesagt, wer ich bin. Lass mich dir sagen, deine Tante Zaiba, sie lebte tatsächlich in unsere Nachbarschaft. Und dann habe ich einen Krankenpflegekurs bei ihr gemacht. Es war eine Frage von Senior und Junior. Sag ihr nicht, dass sie älter war. Sie wird über alles sofort wütend. Übrigens, Herr Abra, sie ist so ein schönes Mädchen. Nicht. Möge Gott ihrer Mutter das Paradies schenken. Sie hat es in ihrem Leben geregelt. Wirklich. Mashallah, das ist so eine gute Sache. Sehen. Wie viele Dinge habe ich in einer Minute über sie gedacht? Trinke einen Tee. Ich werde das Abendessen machen. Willst du das Essen essen? Oh nein, nein, Liebling, mach dir keine Mühe. Ich muss ins Krankenhaus. Ich warte auf deine Zaibas Tante. Wenn sie kommt, werde ich mit ihr gehen. Bleib glücklich. Sie ist sehr süß. Herr Abra, was für eine tolle Ausbildung Sie Ihren Mädchen gegeben haben. Vielen Dank. Mashallah. Aham, warum rufst du immer wieder an? Es hat keinen Sinn, etwas zu wiederholen. Meine Zeit wird verschwendet und deine Energie. Halt die Klappe, Mama. Hör mir zu und leg nicht auf. Ich möchte dich treffen. Ich komme jetzt nach Hause. Ich brauche keine Entschuldigung. Verstanden. Wie seltsam ist das? Sie will dich nicht treffen. Und du wirst verrückt nach ihr. Du bist noch nicht aus ihren Dramen herausgekommen. Sie tun mir leid. Lass sie in Ruhe, bitte. Weiter geht's, Aram. Erey, warum gehst du nicht zurück nach Hause? Ich meine dein eigenes Zuhause, wo sie sich nur für ihr Leben interessieren. Und misch dich nicht in das Leben anderer ein. Ari, was machst du? Wirst du das Haus verlassen? Wenn Aham kommt, leg alles zurück. Dies ist nicht mein eigenes Zuhause. Ich verlasse dieses Haus von dir und Aram. Und bis mein Haus fertig ist. Ich werde in einem Hotel übernachten. Ich kann nicht hier bleiben, um respektlos zu sein. Mädchen, die wiederholt damit drohen, ihr Zuhause zu verlassen. Eines Tages werden diese Bedrohungen zu Problemen für sie. Ich habe Ahams Dramen schon satt. Schaffen Sie kein neues Drama. Sie haben Aram viele Zugeständnisse gemacht. Er bringt mich zum Weinen, wann immer er will. Aber du wirst ihm nichts sagen. Alles, was ich sage, wäre ein Drama für dich. Was ist mit dir passiert? Leg alles zurück.
Dummes Mädchen, wann kommst du endlich zur Besinnung? Du bist dumm. Nicht ich. In welchem Ton sprichst du mit mir? Ich bin deine Mutter, nicht du. Hüten Sie sich davor, diesen Akzent noch einmal zu verwenden. Du hast so viel für diese Menschen getan, wie respektlos sie behandelt wurden. Keine ihrer Freundschaften endete, auch Aram wird sie nicht verlassen. Er wird sie bald verlassen, glaub mir. Wie können Sie so sicher sein? Er ist gerade losgegangen. Ich bin nicht dumm wie du. Du wirst sehen. Momina wird nicht. Heirate Aram. Träumen Sie von Fisa? Du würdest dich nicht ohne Grund für jemanden interessieren. Mama. Sie ist die Schwester von Zawa. Und Zawa ist sehr emotional im Fall ihrer Schwester. Nun lassen Sie all diese Dinge hinter sich und hören Sie jetzt zu mir. Aram kann alles für dein Glück tun. Leg alles zurück. Nimm es, Fimi. Oh Gott, wozu all diese Dinge? Hallo, ich habe nichts gemacht. Also. Sei dankbar für diesen Regen. Und meine. Wir bringen sie zum Besuch des Abra-Hauses. Nun, meine Worte kamen dir in den Sinn. Oder du hast es mit einem Ohr gehört und mit dem anderen Ohr nicht gehört, wie es immer ihre Gewohnheit ist. Weißt du, ich bin immer außer mir. Und weißt du was? Ich höre anderen Menschen nicht einmal zu. Dumm, es ist eine wichtige Sache für dich. Sie haben das Haus der Brüder Abra von innen gesehen, wie groß es ist. Und Femi, das Größte ist das. Es ist sein eigenes Haus. Keine Sorgen um Miete und andere Dinge. Sehen Sie, Sie werden auch von 2 Jobs befreit sein. Ja. Sie haben recht. Ihr Bruder Abra ist sehr nett. Aber ihre Töchter. Sie sind sehr schlau. Sie sprechen scharf. Und das sind Papas Prinzessinnen. Sie können die zweite Frau nicht ertragen. Sie werden nicht zustimmen, dass Abra heiraten sollte. Übrigens, erzähl mir, warum sitzen diese Mädchen immer noch zu Hause? Sie hätten jetzt heiraten sollen. Schau mal, Momina wollte heiraten. Ihre Schwiegereltern hatten es mit der Hochzeit so eilig, dass Sharkufter sich darüber immer Sorgen machte. Nach ihrem Tod. Die Sache kühlte ab. Übrigens, wenn die beiden heiraten würden, wäre das schön. Hey, sie werden bald heiraten und übrigens, die junge Mädchen so lange im Haus halten und das Baby. Er wird für immer dein sein. In diesem Alter sind sie nicht in der Lage, Mutter zu sein. Hallo, warum kann ich kein Baby bekommen? Wenn dein Nachbar ein Baby haben kann, dann, was ist der Fehler in mir? Sie muss 20 Jahre älter sein als ich. Du kannst kein Baby bekommen. Also. Cyber, ich bin klein, verängstigt, wenn ich nach der Hochzeit in Schwierigkeiten gerate? Kümmert sich um das Zuhause, kümmere dich um Mann und Kinder. Ich schaffe das alles nicht. Die Freiheit hat, es macht Spaß. Schau mal. Es kommt ein Alter, in dem wir nicht nur einen Mann wollen, aber seine Unterstützung wird benötigt. Soll ich heiraten? Ja, mach das. Nun sehen Sie, wie viel Wert Abra Bruder gab ihr spät. Er wird Ihnen die größte Ehre erweisen. Hoffe es. Also, Samosa in deinem Mund, nimm sie und iss sie. Es ist für dich, ISSS. Ich weiß, dass ihr alle sehr wütend auf mich seid. Aber Sohn, vergiss eines nicht. Alle unsere Absichten werden zu diesem Zeitpunkt erfüllt. Wenn es um Gottes Willen geht.
Shagufta ist heute nicht bei mir. Aber ihr Glück, ihre Träume sind bei mir. Wenn ich werde ihre unvollendete Arbeit vollenden. So wird sie Frieden finden. Onkel, ich bin bei dir. Ich habe mich bereits im Namen von Mama entschuldigt. Entschuldige dich nochmal. Onkel, Mama ist sehr einsam. Ich möchte sie glücklich machen. Dieses Versprechen kann ich mir selbst geben. Bitte sprich mit Mumina. Sturheit hinter sich lassen. Wenn jemand weg ist, kommt er nie zurück. Aber das Glück, das in unserem Schicksal liegt, lass sie zumindest nicht aus unseren Händen entkommen? Bitte sprich wenigstens einmal mit ihr. Gib es mir. Ja. Wo ist das Telefon? Anruf aus dem Büro. Hallo. Ja, ich spreche, ja. Ich kann kommen. Natürlich kann ich kommen. Es dauert 45 Minuten. Es gibt viel Verkehr auf dem Weg. Ja. Okay, ich komme. Alter. Es gab einen Anruf aus dem Büro. Bete für gute Nachrichten für deinen Vater. Jetzt leg dich bequem hierhin. Auch dein Kindermädchen kommt, lass mich fertig machen, du wirst nicht weinen. Okay, ich komme. Es ist zu spät. Hallo Sammy. Nur. Ich gehe für eine Weile. Ich werde bald kommen, mein Lieber, dein. Das Kindermädchen ist noch nicht da. Lass mich sie anrufen. Sie sollte bald hier sein. Ärgere sie nicht. Warte, ich rufe sie an. Sie wird gleich hier sein. Lass mich anrufen. Warte. Hey. Wo ist sie? Oh Mann.
Okay, sie kommt. Ihr Telefon ist ausgeschaltet, Mann. Was tun? Aber lieber eigentlich. Ich sagte, wenn Sie einen Tag frei vom College nehmen würden. Der Vorsitzende rief mich an, seine Nanny nicht. Komm doch. Es ist sehr wichtig, ins Büro zu gehen. Es gibt bereits viel Schaden. Noch heute hat er angerufen. Gott weiß, was los ist. Es ist auch wichtig, aufs College zu gehen. Aber warum zwingst du mich, meine ganze Wut an dir auszulassen? Leg ihn nicht hierhin. Bring ihn hinein. Ich mag ihn überhaupt nicht. Was für eine Schwester bist du? Wie lange werde ich ihn noch anderen überlassen? Das Blut wird weiß, das habe ich gehört. Aber ich muss es in meinem eigenen Zuhause sehen. Das wusste ich nicht. Das Kindermädchen ihres Sohnes ist angekommen. Lasst uns dankbar sein. Heute ist dein Zorn abgeklungen. Sie ist Babysitterin. Das ist ihr Job. Sie muss kommen. Aber wann wirst du die Pflichten deiner Schwester erfüllen? Denken Sie jetzt sorgfältig darüber nach. Bitte warten Sie eine Minute. Komme. Hallo Cyberschwester. Sag mir, kommt sie mit Sammy zu dir? Seit wann komme ich aus dem Büro und niemand ist zu Hause? Nein, Bruder Abra, niemand kam hierher. Beide waren zu Hause. Ich bin erst vor kurzem angekommen. Sammy schlief und Kausa sah fern. Samis Futterspender war auch sehr schmutzig. Hast du angerufen? Warum? Vielleicht hat sie ihn mit nach draußen wandernd. Draußen genommen, sie liebt wandernd. Ich habe sie nicht angerufen. Bitte komm mit. Ja, ich komme. Ich bringe einen Schal mit. Okay, ich komme. Sie geht nicht ans Telefon. Oh Gott. Komm, Schwester Cyber. Wir haben viel gesucht. Ich konnte sie nicht finden, aber ohne genauere Prüfung überrascht es mich. Wie haben Sie für so ein kleines Kind einen Babysitter engagiert? Das Kind ist sprachlos und kann nichts sagen. Was könnte ich tun? Ich war gebunden. Bruder Abra, reg dich nicht auf. Ich habe Azim gesagt, er ging, um die Adresse von Kausas Haus herauszufinden. Kommen. Cyber-Tante Kausa zog nach Hyderabad. Lass uns gehen. Gehen. Hören. Hallo. Es ist hier verschlossen. Wo sind Sie hin? Sie nahmen das Gepäck am Morgen. Und sie ist schon eine Weile unterwegs, bevor... Was? Sie hat sein Baby abgeholt. Hey,
Das ist eine große Ungerechtigkeit. Hey, das solltest du. In der Nachbarschaft. Ihr Mann arbeitet als Fahrer in einem Bungalow. Fragen Sie ihn nach ihr. Das ist alles, was wir wissen. Was? Ihr Ehemann. Sie sagte, sie sei Witwe und habe kleine Kinder. Hallo Schwester, Ihr Mann ist wohlauf und am Leben. Und er verdient gut. Sie können nach ihm fragen. Er ist Fahrer. Ich denke, Abra, wir sollten sofort zur Polizei gehen. Hier wird viel Zeit verschwendet. Oh Gott. Wo kann ich mein Baby jetzt finden? Die Polizei wird jetzt etwas unternehmen. Lass uns gehen. Oh Gott, hilf mir. Hilf mir. Du solltest dir eine Auszeit nehmen. Es war nicht notwendig, dass du aufs College gehst. Du hast derzeit keinen regulären Unterricht. Also, wo lag das Problem? Du weißt das. Wie ist die Situation im Büro meines Vaters? Er wurde gefeuert. Wir müssen ihm beide gemeinsam Erleichterung von zu Hause verschaffen. Es ist Zwang. Das Kind. Bitte, Schwester. Ich möchte nicht so zwanghaft leben wie du. Mein Studium ist wichtiger als dieses Kind. Und Sie sind sehr gern dabei, dieses süße Kind von Papa großzuziehen. Kümmere dich also um ihn und verlasse deine Universität. Aber du bist so unhöflich geworden, Agi. Ich bin nicht unhöflich, ich bin vernünftig geworden. Ich werde weise. Das Leben kann nicht emotional gelebt werden. Und wenn man sich entscheidet, für sein Glück zu leben, er kümmert sich um niemanden. Man sollte die Last seiner eigenen Entscheidungen tragen müssen. Seid beide glücklich. Sammy ist weg. Er war eine Belastung für euch beide. Jemand anderes hat seine Last getragen. Er wird euch beide jetzt nicht belästigen. Geh jetzt, geh. Aber du sollte mich jetzt entspannen. In diesem Haus wird jetzt niemand mehr weinen. Papa, was sagst du? Wie kann Kausa das machen? Sie kam für viele Tage hierher? Als sie sah, dass er keinen Erben hatte. Er hat niemanden, der ihn festhält. Sie suchte nach einer Gelegenheit und nahm ihn. Ich weiß nicht, wo er sein wird. Ich selbst. Geh, geh, geh und feiere es. Geh, geh. Planke. Planke. Es gibt schlechte Nachrichten. Was ist passiert? Onkel Abras Sohn wurde entführt. Sie hatten ein Dienstmädchen und sie entführte ihn. Wie hast du das herausgefunden? Haben sie angerufen? Ihr Telefon klingelte und ich nahm es entgegen. Es war der Anruf von Abras Onkel. Was für ein wundervoller Mann er ist. Wozu war solch ein Dienstmädchen nötig? Er macht den ganzen Tag Schwierigkeiten. Und all diese Probleme kommen zu uns nach Hause, ohne jede Anstrengung. Ich verstehe nicht, wann wir diese Leute loswerden. Wir müssen gehen, Sohn. Ja. Okay, vielen Dank, vielen Dank. Auch die Polizei. Wenn sie will, kann sie alles tun. Sie haben den Mann ihrer Magd verhaftet. Und ich hoffe, ihr Sohn wird bald wieder gesund. Können wir zur Polizei gehen? Ja, Abra, wir werden zu ihnen gehen, aber ist zuerst etwas. Schau, was du mit dir gemacht hast. Ich habe dich noch nie in meinem Leben so verärgert gesehen. Ich werde essen. Lass uns zuerst etwas essen. Gehen Sie zuerst zur Polizei. Alter, ist erstmal was. Ich bin sehr angespannt. Wenn diese Leute Sami Schaden zugefügt haben, möge Gott ihn beschützen. Ich hoffe, alles wird gut. Es ist auch die Schuld der Jungs. Du hieltest eine Frau im Haus, über die sie haben keine Informationen. Das hat Papa getan. Wir wussten nichts davon. Das hättest du wissen müssen. Du wohnst auch in diesem Haus. Es gab viel Glück im Haus, als Tante lebte. Es gab so viel Frieden. Aram Bruder. Das Glück dieses Hauses ist dadurch zerstört worden. Kind?
Das sollte die letzte Show sein. Die ganze Welt hat es gesehen. Wovon redest du? Was ist mit diesem Kind los? Dieses Kind ist dein Bruder. Du kannst diese Wahrheit nicht ändern. Dieses Kind hat alles ruiniert. Wenn Papa nicht daran gedacht hätte, es auf die Welt zu bringen, hätte Mama es nicht getan. Jeder hier kümmert sich um sein eigenes Glück. Es ist besser, nicht über dieses Thema zu sprechen. Femi, bitte einfach, dass Gott gute Nachrichten bringt. Abra ist zum Bahnhof gegangen. Diese unglückliche Frau war nicht die Mutter von Kindern. Das war ihr Job. Wie auch immer, sag mir, das ist dein Bruder Abra, der so unschuldig ist, oder vielleicht hat sie einen Fehler gemacht? Was zum Teufel sage ich Ihnen, er ist so ein unschuldiger Mann. Er ist sich der heutigen Weltangelegenheiten nicht bewusst. Möge Allah Shakufta segnen. Er kümmerte sich um das Haus. Sonst ist er so unschuldig. Nun, ich werde sie den Bullen von Alamian nennen. Sind übrigens von deinem Abra. Ich fange auch an, ein wenig Mitgefühl zu empfinden. Und offensichtlich, wenn er traurig ist. Also werde ich heute Nacht auch nicht schlafen. Übrigens, du hast ihn sehr unterstützt. Er hat sich bedankt. Hey, danke für das. Jetzt liegt mir dein Bruder Abra am Herzen. Okay, es besteht keine Notwendigkeit zum Buttern. Der eine Herr. Er schien auch Abra und seinem Sohn sehr nahe zu stehen. Sie sahen so reich aus. Wie er sie gefangen hat, erzähl mir. Er ist der Schwiegervater der Mumina. Er ist so ein guter Mann. Sie kümmern sich so sehr um Mumina. Nur die Denkweise ihrer Frau unterscheidet sich von ihnen. Sie ist so eine krankhafte Frau. Sie sollte schlecht gesinnt sein. Es ist notwendig, stolz auf das zu sein, was Gott ihnen gegeben hat. So viel. Lass es. Pass gut auf dich auf. Wir werden es morgen besprechen. Okay, ich gehe schlafen. Den Mund halten. Warum machst du so viel Lärm? Was hast du getan, Liebling? Ich habe dich nicht einmal genau angesehen. Und du? Du hast dich nicht um ein unschuldiges Leben gekümmert. Ich habe dich immer wie eine Blume behandelt. Und was hast du gemacht? Mein Sammy im Kampf zwischen Leben und Tod. Was hast du getan, Liebling? Wie konnte mein Blut so grausam und gefühllos sein? Natürlich stimmt etwas mit meinem Training nicht. Deshalb bist du mit Sammy. Liebe ist etwas anderes. Du hast dich auch nicht um ihn als Menschen gekümmert. Mama.
Erhalten. Sami, mein Bruder. Es tut mir leid.